Herr Roland kam zum finsteren Turm. Zuerst durchfuhr mich's, Lug ist, was er spricht, Der weißgeharte Krüppel, Dessen Blicke voll Bosheit schielen, Ob die Lüge glücke, Wie zuckt der falsche Mund, Als trüg er's nicht, Den Huhn zu hehlen, Der verdammte Wicht, Ob diesem neuen Opfer seiner Tücke. Wozu stand er mit seinem Stab sonst da, Als dass er allen Wanderern Schlingen lege, Die gläubig ihm befragt Um Pfad und Stege? Sein schädelgleiches Lachen hörte ich, Sah im Geist die Krücke, Meine Grabschrift, Ha! Kritzeln zum Zeitvertreib, Im staub'gen Wege, Wenn ich nach seinem Wort mich seitwärts wandte, Zu dem verrufenen Ort, Des Wüstenei den finstern Turm umschloss. Doch sonderscheu ritt ich, wohin er wies, Und in mir brannte nicht Stolz noch Hoffnung, Da er mich entsandte, Zur Freude, dass ein Ziel mir nahe sei. Zog ich durch Jahre doch die Welt entlang, Und hatte nie, was ich gesucht, gefunden. Mein Hoffen war zum Schatten hingeschwunden, Dem lauter Siegesjubel fremd entklang. So duldet ich's, dass Lust mein Herz durchdrang, Als ihm am Ziel sich zeigten Tod und Wunden. Wie wenn ein Kranker an dem letzten Tag Lebwohl den Freunden sagt, Mit Mund und Händen und tot erscheint, Und fühlt die Tränen enden und hört, Wie einer all aus dem Gemach hinausweist, Frei zu atmen, Da den Schlag, der niederfiel, Kein Jammer mehr kann wenden. Und man berät schon, Ob bei seinen Ahnen noch Raum für ihn sei, Wann dem toten Leibe Bestattung wehrt, Und ob man's rasch betreibe. Von Kränzen spricht man, Schleifen, Trauerfahnen, Und er vernimmt's und fleht, Dass er die Bahnen solch zarter Lieb Nicht kreuz und leben bleibe. So war auf dieser Leidensfahrt So lange ich umher geirrt, So oft schon war Misslingen mir prophezeit, Gleich allen, die zu dringen Zum finstern Turm verflucht In heißem Drange, Das fest ins Aug ich sah dem Untergange, Konnt' ich den Tod der Helden nur erringen. Still wie Verzweiflung Schaut ich nicht zurück, Zum Pfad einlenkend Nach des Zwergs Grimasse. Schon neigte sich der Tag Der trübe, blasse dem Ende zu, Doch kündend Missgeschick Schoss er noch einen grimmen, Roten Blick zum Blachfeld, Ob es fest sein Opfer fasse. Doch als mein Ross ein-, zweimal ausgeschritten Und ich mein Heil dem Blachfeld sah verpfändet, Da hab ich einmal noch den Blick gewendet, Zur sichern Straße drauf ich hergeritten. Ich fand sie nicht. In grauer Ebene mitten hielt ich, Und jedes Zaudern war verschwendet. Ich musste vorwärts. Nie noch sah mein Aug so ärmlich, Sonderadel die Natur. Nicht Baum noch Blume sog hier Nahrung, Nur Trespen und Wolfsmilch und gemeiner Lauch, Fortwuchernd rings nach niedern Unkrautsbrauch, Die Klette wäre Königin solcher Flur. Nein, karg und stumpf, Der Boden höchst unersprießlich, Fratzengleich in seiner Art, Dies Schicksal trug der Ort. Bald Rettung zu erhoffen ist vergebens. Die Natur ergriff das Wort. Egal, mir selbst kann ich nicht helfen, Sagt sie verdrießlich. Erst des jüngsten Gerichtes Flammen werden schließlich Brennend die Gefangenen befreien. Dann endet all der Tort. Hub sich ein Distelstängel Aus den Reihen der Brüder, War der Kopf ihm abgerissen. Des Amphers, rauche Blätter, Schau, zerschlissen, Durchlöchert, Dass der letzte grüne Schein verschwunden war. Drang wohl ein Tier hier ein, Das fühlos sie zertreten und zersplissen? Spärlich das Gras, wie aussatzkranker Haar, Im Kote, der mit Blut verknetet schien, Stag hier und da ein kläglich Helmchen drin. Ein blindes Pferd, Des Glieder steif und starr, Stand staunend, Wie's hierher verschlagen war. Alt und verbraucht hieß es der Teufel Zehn. Ob es noch lebt? Es stand vielleicht seit Stunden Den roten Hagernhals weit vorgereckt, Von rostger Mähne dicht das Aug verdeckt. War je solch Grauen Mit solchem Leid verbunden? So tiefen Abscheu hatte ich nie empfunden, Es war verdammt, Sonst hätte es weh geweckt. Ich schloss die Augen, Kehrend sie nach innen. Wie Wein der Krieger fordert vor dem Streiten, Rief ich nach einem Trunke froherer Zeiten, Dass Kraft mir sei, Zu kühnlichem Beginnen. Dem Kämpfer ziemt's, Bevor er fischt, zu sinnen, Ein Schmack des alten Glücks Hilft für der Schreiten. Jung Kasperts blühend Antlitz rief ich wach, Um dass die goldenen Locken Fröhlich walten. Mir war's, als legt er, Um mich festzuhalten, Zärtlich den Arm in meinen, Wie er pflag, der liebe Bursch. Ach, eine Nacht der Schmach, Die Glut erlosch, Mein Herz fühlt ich erkalten. Der Ehre Seele Julius sah ich dann, So frank, wie da man ihn zum Ritter schlug, Was Helden wagten, wagt er, Kühn wie klug. Ein Wandel, pfeu, Der Henker hängt den Bann ihm vor die Brust, Die Mannen spein ihn an, Und den Verräter trifft des Volkes Fluch. Besser dies heut, Als solch vergangener Graus. Zurück zum Pfad, Den schon die Nacht umgraute. Nichts regte sich, So weit das Auge schaute, Traut auch der Schuhuh nicht Die Fledermaus sich her? Da! Aus dem Sinnen riß heraus Ein Etwas mich mit unheimlichem Laute. Ein kleiner Fluss durchkreuzte jäh den Pfad, Wie eine Schlange plötzlich dich umzicht. Kein Bach, Der träumrich sich der Dämmerung mischt, Er schoss dahin, Dem glühenden Huf, Ein Bad des höllischen Feinds, Der flockenschäumge Gicht Des schwarzen Strudels raste, Früh und spart, So klein und doch so giftig. Rings am Rande knieten Verhärmte Erlen im Verscheiden, Kopfüber stürzten sich zerzauste Weiden, Verzweifelnd in die Flut Vom sichern Lande. Doch er, der sie versenkt, In Weh und Schande stürmte vorbei, Nicht achtend ihrer Leidnen. Wie ich hindurchritt, wähnt ich immer da, Auf eines Toten weiche Wang zu treten. Ich stieß den Speer zum Grund In brünstgem Beten Und traf, so schien's, Der leiche Bart und Haar. Vielleicht, dass es nur eine Ratte war, Doch klang's, Als schrie ein Kind In Todesnöten. Aufatmet ich, wie ich das Ufer fühlte, Ein besser Land, Vergebliches Verlangen. Wer waren sie, Die hier so wild einst rangen, Dass ihr Gestampf Den feuchten Grund zerwühlte Zum Sumpf, Da ihre Wut schier nie verkühlte, Wie wilder Katzen Hinter glühenden Stangen. Der Kampf hat, scheint's, getobt In diesem öden Kreis, Aber was bei all dem weiten Land ringsum Hielt sie nur hier? Eine Fährte nicht führt hinein, Noch gar hinaus aus dem Revier, Ein toller Trank bracht sie wohl zum Rasen, Und das mit Fleiß, So wie einst Galeeren-Sklaven Auf eines Wüterichs Geheiß, Ob Christen oder Juden Miteinander kämpften wie Getier. Doch kommt's noch schlimmer, Ein Stück des Wegs nur, seht, Weltschändlichem Tunwohl diente dieses Rat, Eher Flachbreche noch als Scheibe? Ist es ein Apparat, mit dem man Menschenleichen Auf eine Spindel dreht? Einem Wetzstein gleich wurde dieses Werkzeug Des Tophet auf Erden gebracht, Um rostige Stahlzähne zu spitzen Für üble Tat. Alsbald kam ich an eine Rodung, Einstmals ein blühend Hain, Danach zu einer Marsch, Zu barem Erdreich nun verkommen, Abgelegt und abgetan. Wie ein Narr oft mit frommen Wünschen Einer Sache sich verschreibt, Und dann fällt's ihm ein, Alles wieder zu zerstören. Auf jedem Flecken noch so klein, Geröll und Schmutz und Misswachs Hat hier neue Höhen erklommen. Wie mit Blattern war das Land vernarbt, Bunt und hässlich. Hier und da der magre Grund Von etwas Moos durchkrochen, Als ob Beulen und Geschwüre Einen Leib entlang gekrochen wären, So einem Maul verzerrt der Spalt In einer Eiche. Grässlich war das anzusehen, So als wüsst der Baum verlässlich Wie ein von Gicht ganz brüchiger, Er hat am Tod gerochen. Wo blieb das Ziel, ob ich es nimmer fand? Nichts in der Ferne als die fahle Nacht, Nichts, was den Pfad mir wies. Wie ich so dacht, da traf ein riesiger Vogel, Ausgespannt die schwarzen Drachen gleichen Schwingen, Sacht mein Haupt. War der zum Führer mir gesandt? Ich schaut empor. Da war mit einem Male kein Fleckchen mehr Der Ebene zu erblicken, Nur Berge rings. Doch dieser Name schmücken hässliche Höhen Und Haufen, grau und kahl. Wie kam ich nur hinein in dieses Tal? Wie sollte mir's ihm zu entrinnen glücken? Doch meinte ich fast, Ich wär einmal vor Zeiten Auf solchem Unheilspfade schon gegangen. Vielleicht im Traume. Dicht und dichter drangen die Hügel her. Hier gab's kein Vorwärtsschreiten. Da rasselt was, Als hörte ich niedergleiten ein Fallentor. Bei Gott. Ich war gefangen. Und glühend kam es über mich im Nu. Dies war der Ort. Zur Rechten dort zwei Höhen, Geduckt wie Stiere, die den Feind erspähen, Ein öder Berg zur Linken. Schläfer du! Du stehst am Ziel Und träumst in träger Ruh Und gabst ein Leben doch, Um dies zu sehen. Was lag inmitten Als der Turm der Schrecken? Blind wie ein Narrenherz, Rund, unzerspellt, Aus braunen Quadern, Einzig auf der Welt. So zeigt der Sturm es elf Im Meeresbecken das Riff dem Schiffer, Höhnend ihn zu Necken just, Da ihm krachend Bug und Kiel zerschellt. Konnt' ich nicht sehen? Oh ja! Schier wollte es tagen zum zweiten Mal, Aus Wolken brach heraus der Sonne Letzter Strahl zu schauen den Graus. Die Höhen wie Riesen auf dem Anstand lagen, Haupt in die Hand gestützt das Wild zu jagen, Stoßt zu und macht dem Tierlein den Gar aus. Nicht hören? Oh! Laut klang mir's in den Ohren wie Glockenschall, Die Namen all der Scharen vernahm ich, Die vor mir des Wegs gefahren, Wie jener kühn war, Dieser auserkoren vom Glück Und der vom Ruhm, Hin und verloren die Helden alle, Weh! Seit langen Jahren! Sie standen, bleiche Schemen, In der Runde des Endes harrend, Starrend und verwandt der Opfer Jüngstes an. Im Flammenbrand sah und erkannt ich All in dieser Stunde, Doch keck führte ich mein Hifthorn Bis zum Munde und blies. Zum finstern Turm kam Herr Roland. Der Runde des Endes Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020